Du hast 8 Input! Oh! Nein, mach ich nicht. Digga, wo zieht der Typ ab, Mann? Digga, ich hab keinen Bock mehr so lang, einfach hinterher zu rennen. Oh, er jagt dich! Okay. Das ist gut, natürlich, das ist jetzt nicht ideal, aber... Ich bin ultra weit gelaufen, zum Glück kann ich sagen. Was soll ich sagen, Bruder? Oh, das war gut. Ich bin mal kurz, sie haben einen Cringy an mich. Ich glaube, die sind schon keiner an mich. Ich bin gestorben. Er schwimmt halt weg. Digga, die kämpft bei mir nur. Was hast du für einen Shotgun? Also sag, die Koller. Ja, Hebel halt. Ja, aber welche Koller? Die da? Ja, ne. Ich spiel keine Glymer. Nur weil du das auch spielst. Ich kann ja attack auch, er ist fast selber. Ich spiel nicht weiter. Ich spiel also gar nicht. Die Shotgun ist eigentlich so kacke, Digga. Ich weiß nicht, warum ich die spiel. Aber in T-Mode ist die ehrlich guter, Bank. Das ist nie überall schlecht. Oh, wieso? Oh. Da ist jemand im Busch. Das macht er. Ich spiel nicht zu. Du schreitst, ich spiel nicht zu. Ich bin sicher. Ich spiel nicht zu, dass du editen kannst. Du scheiß stream sniper! Deutsche Kreative Feuer, Digga. Er macht Tunnel des Hasses Er macht einfach Tunnel des Hasses Juli, nein, nein, nein Dank für den Prime, Bro Oh, was fühl ich mir an? Oh, was fühl ich mir an? Oh mein Gott, 1 AP 1 AP ist so weit, ich habe einen Schuss gemisst, weil meine Hyperglides kaputt sind Ich schwöre, ich kann nicht mehr aimen, wegen meiner Hyperglides Aber zum Glück ist es nur ein Cashgab für 3 Euro, bis ich meine Hyperglides habe Es ist so krank Hallo Hallo Was ist los? Hast du ihn gekillt? Wen? Ja, diesen deutschen Creator for you, wie du gesagt hast Ja Mit eigener HP Ich bin Double Pump gegen dich, okay? Ja, können die Ich bin auf dem RISC Air, boi Okay Okay, das jetzt kann ich... Ich bin auf dem RISC Air Wo bist du denn jetzt? Ich bin auf dem RISC Air Weißt, ich bin auf dem RISCues ja rift doch einfach die dummen nutten ja mann ich hab den graph cheese kinder let's go let's go digger ich flieg so weg digger der macht mir nix mehr digger ich hab den mittleren kleider digger so ja nochmal riften wieso nicht nur 8 kills wenn man nicht über zehn kills hat ist mal kritsch zuerst ja Okay, das ist der schlechteste Spiel, da denke ich übe mir alle meine Mets. Digga, wo bist du? Digga, wo bist du? Du hast alles um wegzukommen, du bist so schlecht in deinem Scheiß-Game. Du wirst nie placen, Moms. Oh mein Gott. Ich bekomme so einen Anfall. Ja. Wo geht's denn wieder hinten? Digga, wo fightest du? Nein. Da sind schon wieder weg. Ach so, beam, du dummer Nutten. Du hast 8 Input. Saft, Dave, du dummer Bastard, Digga. Ja. Ach so'n Karma, Digga. Nein, sowas hat er für Loot. Ey! Digga, Dietx holt seinen Freunde. Dragon Breath, schämst du dich nicht? Kurze Reload Pause. Ja, doch! Nuttensohn, das ist ich mit Dragon Breath. Scrap G-Skin wieder. Ja, bitte. Hilf mir in der Loot. Nein, ich geh weg, Digga, ich hab keine Lust mehr, es ist so unfair. Du bist so eine Pussy. Digga, du bist scheiße. Ja, Digga, was soll ich sagen, Brudel? Cool, gönn ich mir. Digga, du Dipper. Du schämst dich nicht. Was soll ich das? Der beste Spieler ist auch Mädchen. Ja, alle Dragon Breath. Kenn ich euch richtig, Digga. Ja, geh Endgame, spiel Endgame. Geh auf High Ground. Du Notensohn. Nein. Hoffentlich wirst du Leaning Clown, ich stirbst einfach. Ich spiele Dragon Breath. Ich spiele Dragon Breath. Ich spiele Dragon Breath. Spiel ab Null oder nichts. Was? Es kotze gleich! Der Typ ist weg! Ich bin kurz beim Kotzen. Ich bin kurz beim Kotzen. Ja, ja. Ich mach alle. Ich mach alle 1 AP. Bist du gestorben? Nein. Aber ich werde sterben. Er hat mich komplett gedribbelt. Ey non, mit einem Kill. Ja, warum war ich 50 AP ab, Digga. Ich seh die Minus 05. Ich seh die Minus 05. Sei Pinky, Digga. Danke für Prime. Schau mal, was er da macht. Ey non, Hurensohn. Schau mal zu ihm. Schau mal zu ihm. Achso, wir spielen dann. Du erinnern, Digga. Ja, ja, aber schau jetzt. Digga, richtig. Digga, Mann. Nein, ich hab keine Lust mehr, Digga. Die spielen... Das sind solche Swim-Sniper. Das ist so obvious halt. Ey, Non auch noch im Namen. Verfickter Hurensohn. Haha. Ich bin Dragon Breath und dieser Hebel schrot für die ganze Zeit. Ich hab ein Healing Slot. Ich geb dir 150, du renst weg. Du hast alles zum Healen. Das ist zu jugend. Bitte... Sind enorm scheiße Skin. Ja, ja. Der ist echt so schlecht. Ey, noch ein Huren, Sohn. Oh, ich hab keinen jetzt. Schau, Edipakou, Jungs. Jungs, ihr müsst euch das anschauen. Okay, das dürft ihr nicht verpassen. Ich geh jetzt kurz zonen, oder? Gib mir kurz zippel, Ding. Bam, bam, bam. Beame ihn kurz, oder? Bam, zapp, zapp, digga, tot. Null Earnings. Wow. Das war lucky, das war lucky. Ich geh jetzt nicht. Ich geh jetzt nicht. Ich geh jetzt nicht. Oh, ich geh jetzt nicht. Schau, hier stehen.